Hallo, hier ist Bibletunes mit Psalmen neu erleben. Der heutige Psalm pur wird gelesen von Samuel Weber aus der Neuen Genfer Übersetzung. Psalm 35 von David Streite für mich, Herr, gegen meine streitsüchtigen Feinde. Bekämpfe du alle, die Krieg gegen mich führen. Greife zum kleinen und zum großen Schild und steh auf, um mir zu helfen. Nimm den Speer zur Hand und versperre meinen Verfolgern den Weg. Sprich zu mir, ich bin deine Rettung. Alle, die mir nach dem Leben trachten, sollen in Schande geraten und sich schämen. Gedemütigt sollen sich die zurückziehen, die unheilvolle Pläne gegen mich schmieden. Wie Spreu im Wind sollen sie werden, und der Engel des Herrn stoße sie fort. Ihr Weg soll finster und rutschig sein, und der Engel des Herrn verfolge sie. Denn ohne Grund haben sie mir eine Falle gestellt, ohne Anlass eine Grube gegraben, um mich zu fangen. Wenn mein Feind nicht damit rechnet, soll das Unheil über ihn hereinbrechen. Die Falle, die er gestellt hat, schnappe über ihm selbst zu. Möge er ins Verderben stürzen. Dann werde ich von ganzem Herzen über den Herrn jubeln, mich freuen über seine Rettung. Mit Leib und Seele werde ich dich preisen, Herr, wer ist wie du? Du rettest die Wehrlosen vor ihren übermächtigen Feinden, die Hilflosen und Notleidenden bewahrst du vor ihren raubgierigen Verfolgern. Aber noch treten verlogene Zeugen gegen mich auf. Sie stellen mir Fragen, auf die ich keine Antwort weiß. Diese Leute vergelten mir Gutes mit Bösem. Ich bin einsam, von aller Welt verlassen. Als es ihnen schlecht ging, zog ich Trauerkleidung an, fassete aus echtem Mitgefühl und betete mit tief gesenktem Kopf. Ich nahm Anteil, als ginge es um einen Freund oder Bruder. Tief gebeugt ging ich umher wie in Trauer um die eigene Mutter. Doch jetzt, wo das Unglück mich zu Fall bringen will, laufen sie zusammen voller Schadenfreude. Und unter sie mischt sich hergelaufenes Pack. Leute, die ich vorher nicht kannte, schließen sich ihnen an. Sie zerreißen sich das Maul über mich und hören nicht mehr auf. Gehässig zeigen sie mir die Zähne, wie man das von gottlosen Gesindel kennt. Herr, wie lange willst du dir das ansehen? Ich habe nun schon vieles von ihnen hinnehmen müssen. Rette mich aus der Gewalt dieser gefährlichen Löwen. Ich will dich preisen, wenn die Gemeinde sich vor dir versammelt. Umgeben von vielen Menschen will ich dich loben. Lass nicht zu, dass meine Feinde sich noch länger über mich freuen. Sie, die mich ohne Grund hassen, sollen nicht mehr hämisch die Augen verdrehen. Was sie reden, dient ja keineswegs dem Frieden. Im Gegenteil. Wer Ruhe im Land liebt, gegen den gehen sie vor mit Verleumdung und Betrug. Gegen mich reißen sie ihren Mund auf und sagen, Na also, da sehen wir dein Unglück doch mit eigenen Augen. Doch du, Herr, du selbst hast das alles gesehen. Schweige nicht dazu. Herr, bleib nicht fern von mir. Wach auf, mach dich auf und stell mein Recht wieder her. Mein Gott und mein Herr, setze dich für mein Anliegen ein. Verhilf mir zu meinem Recht, Herr, mein Gott, denn du bist gerecht. Lass nicht zu, dass meine Feinde über mich triumphieren. Sie sollen nicht selbst zufrieden sagen können, Na bitte, genau wie wir es wollten. Und auch nicht, wir haben ihn klein gekriegt. In Grund und Boden schämen sollen sich alle, die sich über mein Unglück freuen. Schimpf und Schande über alle, die so hochmütig gegen mich auftreten. Alle aber, die wünschen, dass mir Gerechtigkeit zuteil wird, mögen jubeln und sich freuen. Immer wieder sollen sie sagen können, Hoch gelobt sei der Herr, der seinem Diener Frieden schenken will. Und ich will erzählen, wie gerecht du bist. Den ganzen Tag will ich dich loben. Und ich will erzählen, wie gerecht du bist.